Also der Plan ist folgender, dass ich da drüber gehe, so abziehe, zum Fluss überqueren, wieder dort vorne, wird es steiler und dann komme ich nicht mehr durch. Ziel wäre da drinnen, irgendwo über den Wald drüber zu gehen, oder bis dort führen. Ich denke irgendwo da drauf. Viertel machen. Schauen. Jetzt Schuhe ab. Ich habe so kleine Neoprensocken dabei. Mal schauen, noch nie getestet. Und dann über. Die Schuhe sind da. Die Socken sind Neopren. Schönes Wetter haben wir. Ja, schön kühl. Aber Neoprensocken sind recht gut. Mal schauen, wo da die Stelle ist, wo du am ehesten durchkommst. Nur bis zum Schnee. Nass wird nass. Die Strömung ist nicht zu krass. Langsame Schritte machen. Diese Söcke nutze ich den Stein recht gut. Alles Stein. Langsame Schritt hat die Strömung, glaube ich, sinnvoller. Okay, die Hosen sind fix nass. Jetzt bin ich tief drin. Also bis zum Oberschenkel bin ich drin. Stabil, aber egal. Also die Hosen sind super nass. Also was ich drunter habe, ist nicht nass. Das ist ja, habe ich mir anders vorgestellt. Ich dachte, ist nicht ganz so tief. Wir haben Wind, Regen, weißt du wie viel Grad? Irgendetwas zwischen 3 und 4, 5. Und dabei ist irgendwie kein Problem. Wir sind warm. Geil, weiter geht's. Das Plätzchen gefunden, was uns zum Mittag gibt. Schön da unten durch. Yes. Axt und Sagi. Gut Holz. Schauen, wie wir das Feuerchen anbringen. Ab dem.
am Feld. Genug zum mal ein Feuerchen machen. Es ist alles nass, aber es geht. Ich hoffe, dass mit dem Feuerchen geht es auch. Es hat eine halbe Ewigkeit gedauert, bis ich Feuer hatte. Es ist alles nass. Sehr nass. Sehr matschig alles. Ja, aber ich denke, ich werde es schon noch schaffen, mir Wasser aufzukochen. Noch nicht jetzt. Noch am Vorheizen. Und nachher gibt es Buckwheat Pot and Turkey. Ich habe noch nie gehört. Beide sind immer noch nass. Ich habe das Gefühl, es ist sogar ein bisschen die Schuhe abgezogen. Ich weiß es aber nicht. Ja, die Glut kommt. Kommt Glut. Tja. Mittagessen draussen. Gut gegessen. Ich kann das empfehlen. Jetzt noch ein bisschen trocknen. Und dann geht es zurück. Beim Fluss wieder durch. Bin gespannt. Da schaust du mal eine Minute nicht an. Und dann ist am Arsch. Scheiße. Ja, nu. Gibt's neue. Lagerabbau. Und tschüss. Und zurück geht's. Spannend. Alles wieder ausziehen. Dann wieder anlegen. Aber schön ist es. Wunderschön. Und zurück geht's. Step by Step. Es wird gut. Aber ist natürlich absolut machbar. Es ist ein bisschen mehr Wasser, habe ich das Gefühl. Aber geht. Schade, haben wir es nicht gefilmt. Als ich hier angekommen bin, ist gerade etwa 40 cm Forelle weggeschwommen. Ich weiß nicht, ob man sie in der Nähe hat. Wunderschönes Tier. Jetzt mal spotten unter Wasser.
Zeit. So, 25 Kilo wieder aufgesattelt. Alle sind nass geworden. Jetzt noch der letzte Step rein zum Auto. Und dann einen schönen Nachmittag.